Servus, herzlich willkommen zu meinem Video. Genau, wir sind hier in Schönberg. Das ist, glaube ich, gerade der einzigste Bikepark, der so offen hat. Das ist Ende der Saison und ja. Genau, wir schauen uns mal an. Soll ganz krass sein. Soll ganz cool sein hier. Noch ein paar Labs ballern. Genau. Jetzt sind wir mit einigen Jungs unterwegs. Noch ein paar Party Labs und ein bisschen Spaß auf dem Bike. Und dann schauen wir, wie es abgeht. Erstmal hochschieben. Erstmal hochschieben. Bis dann, viel Spaß. We are living in a little something real. Mel, du führst das Ding jetzt an. Ja, guck mal, wie es läuft. Oha, da war noch ein anderer Trail. Du, die kann man erwarten. Vorsicht. Vorsicht, Philipp. Oha, da war noch ein bisschen. Oh, das ist voll immer drum. Die können wir uns lenken. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Let's go! Let's go! Smooth! Ey, das ist echt geil! Ich bin da irgendwie ganz komisch reingekommen. Ich wusste ja nicht mal wo ich war! Ich muss halt schön schön sich eigentlich rechts halten. Ja, ich bin in die Mitte gekommen. Ich will erstmal rein. Ah, zu kurz! Alter, was ist mit dir? Wohin ziehst du? Wohin ziehst du? Wohin ziehst du? Ja, du musst highline. Da und hier rein! In die Mitte! Oha, hab ich schon gegangen, Alter! Ja! Der könnte geil sein! Der erste geht, ja! Der zweite ist hart, glaub ich. Der zweite ist hart, glaub ich. Spinner! Mach mal! Mach mal an den Channel hier! Hallo! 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 Ich bin da los! Oh, ich bin da durch! Alter, ich bin da los! Alles klar! Alter, ich bin da los! Nicht bremsen! Das ist mega! Sprühen machen würde es Spaß Was war das? Stumpf Keine Ahnung Die sind übelst geil Trüben ist ein bisschen matschig weil der Sonne nicht hinkommt Aber macht ja uns nichts aus Und dann Mal schauen was wir jetzt fahren Die Linse noch sauber? Der ambitionierteste Fahrer von uns allen steht vorne MC Malboro Läuft super Sauenturo Sauenturo Boah hier hinten ist ganz schlechte Idee gewesen Hier hinten ist ganz schlechte Idee gewesen Ah Keine Leine Ist geil! Hier unten wird's ja trocken manchmal Ja So So Ich hab zu wenig Abstand Ich seh nichts Ich bin ganz mild hinterher Es gibt geile Linien das stimmt Es gibt geile Linien das stimmt Schnell Boah Alter Da gefällt's ihm auch schon mehr Schnell Da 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 Wollen wir los oder was? Ach du Scheiße! Deine Karte ist gecrashed! Ne ne, Fritz seine Karte Ja Voll Ich vergesse jedes mal unten beim Licht auszulangen Ja komm los jetzt! Ich fahre mit Friedrich auf jeden Fall hinterher Ich freu noch ab, dass wir gegen dich stehen Boah Boah Viel zu langsam Hubs Hubs Hier unten war scheiße Alles gut Alles gut Alles gut Ich hab den Sprung vergessen Alles gut Alles gut Alles gut Ich hab den Sprung vergessen Alles gut Alles gut Fliegt er einfach in die Karte da rein Was ist dazwischen geblumst? Ja Ja Ich hab vergessen dass das ein Gap ist Junge ich hörte so Ja ich wollte Ich dachte mir so Oh Scheiße Ich dachte mir so Oh Scheiße da ist der ja schon Ich dachte mir so Ja der droppt halt oben drauf Ich hab vergessen dass das ein Gap ist Ich roll nur im sitzen ok ich bin nicht schnell Oh Hey Oh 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 Untertitelung des ZDF, 2020 Ein bisschen Respekt vor dem Kroger Ka zu klein Let's go Iano Ianovic Wie kann der da oben stehen? Der ist da gerade gesprungen, wie kann der dort stehen? Der ist da gerade drüber gesprungen, aber er steht dort oben, wie funktioniert denn das? Schöpfer hat sich geschafft So, das war's mit Schoenberg Genau, an sich ein übelst geiler Bikepark Also die Stumpfwege oder irgendwie so Ja, wie so, die bockt mega, die sind wir fast nur gefahren heute Ja Und, boah, so Trüben die Jumpline zu ein, eigentlich übelst geil hier für die Höhenmeter, die da sind Kann man definitiv empfehlen Genau Und das war jetzt quasi unser Saisonabschluss quasi vom Fahren jetzt so Und dann demnächst schneit's Ja, wir schauen ob noch was kommt oder wie's weitergeht Na dann, reingehauen, bis zum nächsten Video Macht's gut Ciao, ciao Ciao Ciao